Morgen bei Grand Gaming Ingame. Wir sind Alter Schwede und Größtes Dovnikov. Wir hatten bereits zwei alte Kanäle, die sind aber aufgelassen. Wir wollen da jetzt quasi durchstarten. Durchstarten, net durchziehen. Jetzt haben wir's. Das hier ist unser Ingame-Channel, sprich, da kommen zukünftig Let's Plays, Walkthroughs, First Look, so ziemlich alles, was länger als 15 Minuten dauert und im Spiel ist. Definieren wir's, sowas net. Genau. Wie man sich jetzt vielleicht, also der aufmerksame Beobachter hat vielleicht schon festgestellt, wir machen unsere Videos auf Wienerisch. Deswegen hat der alte Kanal Gaming auf Wienerisch geheißen. So wahrscheinlich. Das weißt natürlich nur du. Also ich weiß das net. Also ich auch net. Ich weiß nicht, was du da weißt. Warum weiß denn ich was von dem, was du wissen solltest, aber du net weißt, aber ich weiß? Du hast ja grad gesagt, du weißt das nicht. Scheiße. Jetzt wissen wir auf jeden Fall alles. Ja, voll. Cola übrigens. Genau. Ja, Cola. Light erst. Alter. Ja. Das ist nämlich kein normales Cola. So light. Ist kein Zucker drinnen, wir wollen ja nicht zuckerkrank werden. Ich mein, wir sind fett, zocken, fressen viel, fressen viel Zucker. Ungesund. Aber trinken, ja, da kommt Cola Light und ein bissel Eistee, aber der ist nicht light. Nein, der Light ist grauslich. Ja, der ist stark. Was wir mit dem Video machen wollen, ist so quasi, man soll uns nicht zu ernst nehmen. Wir versuchen lustig zu sein, manchmal sind wir's auch. Meistens versuchen wir's, manchmal sind wir's, meistens nicht. Und wir sagen oft sehr viel Scheiß in unseren Videos. Nicht so ernst nehmen. Wir beschweren uns sehr oft über Piefke. Wir haben nichts gegen sie. Wirklich. Richtig. Ich hab ein paar Freunde aus Deutschland, echt leibende Leute. Nur, ja, es gibt Trotteln, es gibt überall Trotteln. Überall. Und das Problem ist, in Call of Duty rennen einem meistens Deutsche über den Weg, drum sind's meistens Deutsche. Und weil's meistens Deutsche sind. Irgendwer muss die grad schlucken, also. Sonst wäre man nicht Grand Gaming. Genau. Wir haben da vorhin gerade ein Viech erschlagen im vorigen Video. Man möge den anderen Kanal ansehen, den Den wir da dann überall, ja, genau, oben und unten links, und in die Beschreibung kommen dann auch rein. Vielleicht machen wir das Video 3D und dann machen wir's auch vorn und hinten. Das war dann ganz perfekt. Und wir haben jetzt die Zeit, die wir da verbracht haben, eh schon überzogen, weil ich glaub, das Viech respawnt gleich, nachdem ich's erschlagen hab. Drum hoffe ich.